Mein Weihnachtswunsch an dich. So schöne Sachen gibt's ja heuer, wo's klein soll sein und gar nicht teuer. Man muss nicht alle wie gleich alles kriegen. Die Welt hat ausgelegt, viele Köder. Von Hümmel holen will die Stern fast jeder. Ich lass dich einfach weiter fliehen. Dort können ja die Gedanken geräusen, man kann in die weite Welt gleich räusen. Einen großen Wunsch sich leicht erfüllen. Da manchmal sind's die Kleinigkeiten, die uns im Leben viel mehr bedeuten, so wen kann öfters Zähnsucht stimmen. Man kann das große Glück nicht fangen, doch irgendwann wird man's da gelangen, das wird einmal ein besonderes Geschenk. So viele sind ja nicht recht bescheiden, wollen auf der Welt schon alle Freuden und haben's fast alles, ist das noch zwäng. Ich möcht von dir nix Teures nehmen. Es soll halt grad vom Herzen kommen, was irgendwie vom Geld her geht. Du darfst mir alles, was du willst, ja schenken, mit Lieb, was auf dem Christbaum hängen, grad socken mag ich heuer nicht. Die haben mich gefreut schon so viel Jahre. Jetzt hab ich genug, mit gut 50 Paar.